अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Der verheißene Messias ﷺ hat in einigen seiner Bücher verkündet, dass er Messias und Mahdi ist, und hat diejenigen Menschen, die auf der Suche nach der Wahrheit sind, und die Allgemeinheit, deren Aufmerksamkeit auf darauf gelenkt, dass anstatt sie ohne nachzudenken und hinter den Ulemas, hinter den Gelehrten herlaufen, dass sie stattdessen Allah um Hilfe erflehen sollen. Die Bedingung ist allerdings, dass die ein Dua machen, ohne voreingenommen zu sein, und gewiss wird Allah ihr Gebet erhören. Der verheißene Messias hat in seinem Buch Nishane Yasmani, die Zeichen des Himmels, auch erklärt, dass ihr nachts 2 Rakats des Gebets, eines zusätzlichen Gebets verrichten sollt, wo ihr in der ersten Rakat Surah Yasin lest und in der zweiten Rakat 21 Mal Surah Ikhlas lest und 300 Mal Durud Sharif und 300 Mal Astaghfirullah lest und Allahs Hilfe erfleht. Derjenige, der das tut, bittet dann auch darum, dass Allah ihm das Licht zeigen möchte. Verlassen Sie Ihre eigene Persönlichkeit. Diese Bedingung ist natürlich sehr hart und sehr, sehr wenige halten sich daran. Insbesondere die Ulema, die Gelehrten, können das gar nicht schaffen. Der verheißene Messias hat erklärt, dass wenn das Herz gefüllt ist mit niederen Gefühlen, dann werden nur satanische Ideen bzw. satanische Einflüsse auf das Herz niederregnen. Wenn das Herz gefüllt ist mit Habgier, mit Egoismus, dann geht das nicht, dass Allahs Licht es erreicht, sondern nur Satan wird es erreichen. In dem Buch Kitab al-Bariya hat er erklärt, dass wir Allahs Hilfe ersuchen sollen, und diejenigen Gelehrten, die mit Egoismus gefüllt sind, die können nirgendwo gehört werden. Aber इसके बावजूद बहुत से सही फितरत हैं जो इसमें इसको आजमाते हैं
और उन्होंने अल्लाह ताला से रहनुमाई चाहिए और अल्लाह ताला ने उनकी रहनुमाई फरमाई। और उसके अलावा बाद सही फितरत ऐसे हैं जो नेकी की तलाश में रहते हैं, उनकी अल्लाह ताला उनकी रहनुमाई फरमाता है। Auch in diesem Zeitalter, also heutzutage, इस ज़माने में भी hat Allah den Menschen die, die Wahrheit über den verheißenen Messias Islam zu zeigen, hat Allah denjenigen das Licht gezeigt, die wirklich dem Folge leisten wollen. Ich möchte in folgenden einigen Menschen, also Beispiele einiger Menschen, einiger Gefährten des verheißenen Messias Islam erklären. In diesem Monat April, das ist ein Bericht von Arabisch Desk, da war in einem Programm von MTA3, da hat ein Mann aus Ägypten, Abdul Bakr, sein Name, er hat mitgeteilt, dass er entsprechend der Vorschriften des verheißenen Messias Islam er hat Allah um Hilfe gebeten und hat gesehen, dass er zu einem Freund im Traum sieht. Er hat am folgenden Tag nochmal dieses Gebet wiederholt und hat darum, in dem Gebet erflehte er von Allah ein klareres Zeichen und er hat gesehen, dass er wieder vor diesem Mann steht. Er sagt dann dreimal zu dem Menschen und die Übersetzung lautet, ich schwöre auf Gott, dass Jamaat Ahmadiyya die wahre Jamaat Gottes ist. Der verheißene Messias hat erklärt, dass wir nicht einen Tag das Gebet verrichten sollen und dann uns setzen sollen. Nein, wir sollen mehrere Wochen versuchen, dieses Dua zu machen. Ein amerikanischer Muballigh der Jamaat schreibt, Abdul Salim Sahib, dass 25 oder 30 Jahre vorher, dass jemand nach Los Angeles gekommen ist und er hat dort er ist dort zum Christ geworden und hat anschließend erst seine Aufmerksamkeit zum Islam gefunden. Er wurde später ein Freund von dem Muballigh Kausar Sahib in den USA. Er hat ihn die Details, die Inhalte der Jamaat Ahmadiyya verkündet und ihn darum gebeten, dass er durch Dua, mit dem Dua Istikhara, Allahs Hilfe erflehen solle, um Rechtleitung bitten solle. Er hat dieses Dua Istikhara gemacht und im Traum den verheißenen Messias Islam gesehen. Und am nächsten Tag waren einige Sheikhs da gewesen in einer anderen Moschee. Da stand der Abdul Salim Sahib auf und verkündete denen, dass dieses Zeitalter, das Zeitalter des Erscheinens des verheißenen Messias Islam ist. Und die haben ihn gefragt, ist er denn gekommen? Er bestätigte denen, ja, in meinem Traum habe ich den verheißenen Messias Islam gesehen. Der Sheikh entgegnete ihm, das ist ein satanischer Einfluss, du sollst sehr viel Durud Sharif lesen. Er hat sehr viel Durud Sharif gesprochen und sehr viel Dua gemacht. Und in einem zweiten Gespräch mit dem Sheikh hat er das nochmal erwähnt. Der Sheikh hat ihn nochmal abgewimmelt und gesagt, das ist ein satanischer Einfluss und das ist ein Traum satanischen Ursprungs.
Er hat sich gewundert, Sie sagen, dass nicht Allah mir antwortet, obwohl ich die ganze Nacht ihn um Hilfe erflehe. Und als er diese Antwort gehört hat, haben die anderen Menschen an der Moschee ihn aus der Moschee geworfen. Sogar die Frauen von der Frauenseite, die haben auch angefangen zu schreien, das ist ein Kafir, er möge bitte die Räume hier verlassen. Und er kam dann zu unserem Muballigh, zu unserem Imam und sah, dass er die Bestätigung bekommen hat und dass der Sheikh ja gar keine Antwort mehr hatte und hat dann Bayat gemacht. Und an dem Tag, wo er Bayat gemacht hat, hat er im Traum den Vers Messias umfassend gesehen und hat gesehen und hat ihn beglückwünscht, dass er der Gemeinde beigetreten ist. Also die Leute sind natürlich seit 120 Jahren Sheikhs oder Ulemas, also Gelehrte. Und die haben seitdem die Muslime irregeführt. Und auch heute erfüllen sich die Zeichen des Versen Messias umfassend überall in der ganzen Welt. Und diejenigen, die ihn Kafir nennen, sind geringer geworden und seine Gemeinde ist immer weiter gewachsen. Also das Wachsen der Jamaat und seine Erscheinung und anschließend das Wachsen seiner Jamaat bis in die weite Welt, das sind Zeichen der Wahrhaftigkeit seiner Gemeinde. Aus Indonesien schreibt Dedi Sunaria Sahib. Er ist er war im Jahr 2006 schon über die Jamaat informiert. Sein Lieblingsbuch des Versen Messias war gewesen die Philosophien der Lehren des Islam. Und obwohl er das Buch liebte, hat er nicht das Bayat abgelegt und hatte gewisse Vorbehalte. Er hat fortsetzend das Gebet ausgeführt, nachdem jemand ihn darauf hingewiesen hatte, und hat im Februar 2008 ein Wort gehört, dass wenn du dorthin gehen möchtest, dann musst du dich stärken. Und kurze Zeit später sah er in einem Traum, er möge bitte 40 Tage lang fasten und in dieser Fastenzeit möge er bitte im 19. und in der 20. und 19. und 20. Nacht hat er eine Vision gesehen, wo jemand Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah gesagt hat und dann gesagt hat, Ahmadiyyat ist die Wahrheit und du hast bestimmt das Laylatul Qadr, die heiligste Nacht des Jahres, gesehen. Und diese Vision hat er sehr häufig gesehen. Und im Jahr 2008 hat er zusammen mit seiner Frau das Bayat abgelegt und ist Ahmadi geworden. Er musste viele Schwierigkeiten überwinden, aber er überwand diese Schwierigkeiten mit Wohlwollen. Und ansonsten, Kanadas Amir Sahib schreibt, dass ein Mann namens Thomas Bill Robinson, er war ein großer, mit viel Engagement und Elan angefüllter Christ und hat allerdings Zweifel gehegt später und hat Allah darum gebeten, er möge ihm bitte den wahren Weg zeigen. O Allah, wenn du existierst, das war sein Gebet, zeige mir den wahren Weg. Am nächsten Tag sah er in seinem E-Mail-Fach, dass
die Botschaft der Jamaat in Form einer E-Mail bei ihm in der E-Mail-Box lag. Das interpretiert er als göttliches Zeichen und hat dann Bayat gemacht. Als er, nachdem er Bayat gemacht hatte, einmal sich wusch, hat er gefühlt, dass all seine früheren Untaten, seine Sünden reingewaschen wurden und dass er als neuer, frommer, reiner Mensch hervorgegangen ist. Er hat dies auch nur durch das Sehen eines Pamphlets, eines digitalen Pamphlets in seiner E-Mail hat er die Jamaat Ahmadiyya akzeptiert. Aus Kasachstan schreibt ein Mann, dass Gul Sizem Aina, die Frau Gul Sizem Aina im Jahr 2010 Bayat gemacht hat. Vorher war sie von Sufismus überzeugt. Ihre erste Frage zu uns war über Hazrat Isa, Jesus Christus und den Verheißenen Messias. 3-4 Monate vor ihrem Bayat hat sie gesehen, dass jemand was in Arabisch geschrieben hat auf einer Tafel, was sie nicht gelesen hat. Aber jemand las ihr vor, dass der Imam Mahdi unter euch weilt. 2 Wochen später hat sie auch während des Jalsa Salana Deutschland MTA geschaut und Hazur Abdas sagt, sie hat ihn gesehen und hat sich bestätigt gefühlt, dass der verheißene Messias gekommen ist und hat die Botschaft der Jamaat akzeptiert und Bayat gemacht. In Sierra Leone schreibt unser Missionary in Charge, dass in dem Distrikt Kinema, in dem Dorf Kinoma, Dr. Mishri Saleh Lehai und Muallim Mustafa Vorfana, beide waren Dayane Ilallah und gingen zum Tabligh. Nachdem sie Tabligh gemacht hatten, baten sie Allah um Unterstützung und haben dem Haji das Dua Istikhara. Haji Mustafa Tama Sahib, der zu dem Zeitpunkt noch nicht Ahmadi war, hat nach dem Fajr-Gebet bestätigt und auf Gott geschworen, dass er nachts bestätigt bekam, dass die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya die wahre ist. Er hat gesehen, so berichtet er, dass er auf einem Fahrrad zu afrikanischen Dörfern geht und dass die Leute seine Botschaft, die er weiterbringt, nicht sehen, nicht verstehen. Derjenige, der Allahs Hilfe ersucht und rein ist vom Herzen, er braucht manchmal nur einen ganz kleinen Ruck, ganz kleines Zeichen. Und was er sieht, ist, dass er auf einem Fahrrad in Richtung Stadt losgeht und hat sehr viel Gepäck. Da kam ein Mann und sagte ihm, dein Bruder Saleh, der ist unser Muallim, der Jamaat Ahmadiyya, er sagt, komm und geh mit uns auf dem Auto und wir bringen dich dahin. Er sah, dass er nach hinten und sah jemand ein Auto und sah den Bruder Saleh, dass er einen weißen Turban anhat und ihn darum bittet, sich ins Auto zu setzen und mit ihm zu gehen. Und das war für ihn Zeichen genug, um einzusehen, dass die Botschaft, die er repräsentiert, für die Botschaft, für die er einsteht, die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya, die wahre ist, und hat akzeptiert und Bayat gemacht. In einem weiteren Hazur erklärt von einem anderen Ereignis, dass jemand 2 Tage hintereinander zusätzlich das Gebet verrichtet hat und in dem Gebet gesagt hat, O Allah, öffne die Wahrheit über mir und sag mir, was recht ist. Er sagte, ich bin ein ungebildeter Mensch, und er sah dann in einem Traum, als ungebildeter Mensch ist jemand mit ihm gekommen und hat ihm seine Hand genommen
und ist weiter mit ihm gelaufen. Er fragte, wohin gehst du mit mir? Er sagte, gleich wirst du es sehen. Er sah große Flammen und viele Menschen und hat seine Hand losgelassen. Sobald er losließ, sah er vom Himmel ein Licht und das Licht war umfassend. Er sagte, ich möchte nicht mit dir gehen, ich möchte in Richtung dieses Lichts, und hat anschließend, nachdem er diese Vision gesehen hatte, Bay'ah gemacht. Aus Jordanien hat eine Dame geschrieben, sie wusste von der Jamaat Ahmadiyya über ihren Mann. Vor einigen Monaten hat ihr Mann, nachdem er 3 Jahre MTA gesehen hatte, Bay'ah gemacht. Sie selber bestätigt, dass ihr Mann sich als Person umfassend verändert hatte, nachdem er die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya akzeptiert hatte. Seine Art und Weise, wie er gebetet hat und anderes verändert sich. Er hat seine Frau immer wieder, so bestätigt sie, hat er sie darum gebeten, auch die Bücher des Verheißten Messias zu lesen und das Wissen zu erwerben. Die Dame bestätigt, dass sie dann Dua gemacht hat und viele Träume sah. Eins dieser Träume war gewesen, sie sah, dass ihr Mann viele verschiedene auf einem hohen Hügel steht, dass ihr Mann auf einem hohen Hügel steht, der angefüllt ist von vielen Rosen und vielen Blumen. Und sie selbst steht im Tal und hat den Wunsch, dass sie mit ihm ist und dass sie zusammenkommen. In allen Richtungen, wie sie nach oben sah, hat sie nur farbenfrohe Blumen gesehen. Als sie dann hochgestiegen ist, hat sie dann aus Erschöpfung ein Getränk zu sich genommen in dem Traum, was so sehr süß und deliziös gewesen ist, dass sie vorher noch nie getrunken hatte. Und das war ihr Zeichen genug, dass auch sie Bay'ah gemacht hat und der Jamaat beigetreten ist. Eine Frau Fatia aus Algerien schreibt, dass nachdem ich viel Dua gemacht habe, nachdem ich auch MTA schaue, hat Allah mir gezeigt, das hat sie im Traum gesehen, dass sie den 5. Khalifen dass sie ihn sieht und eine Moschee, wo drinnen nur Licht, woraus Licht entspringt. Und sie hat diesen Traum niedergeschrieben und als Brief geschickt. Und sie sah dann, gleich am Tag, wo sie den Brief abgeschickt hatte, zur Interpretation an Hazur Aqdas, dass sie im Traum in einen Spiegel schaut, wo ihr Gesicht im Spiegel viel heller und viel leuchtender ist als ihr eigenes. Sie sah auch ihre Assistentin, der sagte, schau, was für eine Revolution die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya in mir gebracht hat. Mohammed Yahya Sahib aus Algerien schreibt, ich habe vor wenigen Monaten Bayat gemacht und ich danke daher meinem Sohn. Er hat sehr häufig durch die Kanäle gesäppt und hat dort MTA gesehen. Er hat viele Programme dort gesehen und während dieser Programme auch angerufen und auch das Material, das auf der arabischen Website zu finden ist, auch gelesen und durchgearbeitet. Und nachdem er nichts gegen die Scharia gesehen hatte und gelesen hatte, hat er Bayat gemacht und die Botschaft anerkannt.
Ich allerdings hegte Zweifel, schreibt er. Ich habe dann allerdings in einem Traum gesehen, dass viele Menschen einer großen Unwetterkatastrophe ausgesetzt sind und sie sind in einem Haus und deren Vorhänge, die fliegen weg und deren innere Privatsphäre ist plötzlich zu sehen. Und das war ausreichend für mich, schreibt der Mann, dass ich dann Kalima gelesen habe und als ich dann, fand alles vor dem Fajr-Gebet statt, und als ich dann wach war, sagt er, dass seine Augen voller Tränen waren und dass sein Herz sich mehr und mehr beruhigte. Und durch diesen Traum hat er die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias gesehen, dass er in Wirklichkeit erschienen ist, um die Menschen von der Dunkelheit in das wahre Licht zu bringen und zu führen. Daher Rani Sahib schreibt, dass einige Zeit vor weniger Zeit jemand aus Libanon geschrieben hat, ein Mann, dessen Schwester Yasmin, er bat sie öfter darum, die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya zu akzeptieren. Sie verneinte allerdings, und jetzt hat ihn ein Brief erreicht, dass sie die Botschaft der Jamaat akzeptiert. Nachts hat sie gerade die Sirat, also das Leben des verheißenen Messias gelesen, das Buch über das Leben des verheißenen Messias, und hat dann im Traum den verheißenen Messias gesehen, und Hazur, sie wollte im Traum Bayah machen, und Hazur, der verheißene Messias, hat gesagt, warum möchtest du Bayat machen? Sie meinte, ja, ich habe nichts Unrechtes bei ihnen gefunden, deswegen möchte ich Bayat machen. Und dann hat sie während des Traums schon das Gelübde abgelegt und Bayat gemacht. Mahmud Yahya Ali Sahib aus Jemen schreibt, dass ich Istikhara betete, um die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias zu erkennen. Er sah im Traum den verheißenen Messias in der Nähe eines Tores der Khana Kaaba, und dass er dort gerade ein Buch liest. Und die Worte, die der verheißene Messias sagte, die hat er nicht mehr im Sinn. Allerdings ist er aufgewacht. Einige Tage später schreibt der Mann, dass der verheißene Messias in der Khana Kaaba, in der zentralen Moschee, dort selber einen Vortrag hält. Als ich das anderen Menschen, schreibt der Mann, verkündet habe, haben diese mich verspottet. Manche haben nicht mehr mit mir gesprochen und haben mich verrückt erklärt. Das ist allerdings, so hat er das eingesehen, ein altes Gehabe von denjenigen, die die Wahrheit nicht erkennen wollen und die Wahrheitssuchenden irreleiten wollen. Daraufhin hat dieser Mann auch Bayat gemacht. Mukarram Maktub Kail Ahmed Sahib schreibt, dass ich seit 2 Jahren MTA sehe. Ich habe alle Fragen beantwortet bekommen, die keine andere Gemeinde in der Welt außer die Jamaat Ahmadiyya wirklich bei sich hat. Er schreibt, ich habe den verheißenen Messias zum ersten Mal ein Bild auf MTA gesehen und habe eine tiefe, inbrünstige Ruhe gefunden. Ich habe auch in einer Vision, schreibt man, ein Hazrat Jibrail gesehen, den Engel Gabriel, dass er mich mitnimmt, und Israel
ein Dua über mich spricht. Alles war in einem Traum und er öffnete dann seine Augen und wurde wach. Und das war der Ausgangspunkt, dass er in Richtung eines besseren Lebens verändert wird. Er hat auch gesehen, dass der Messihe Dajjal, der größte Dajjal, in seinem Traum scheint, der auf Krücken läuft, und er hat dem Messihe Dajjal seinen Kopf abgeschlagen. Einige Zeit später in seinem Traum hat er gesehen, dass er den Messias, Sohn der Maria, von hinten gesehen hat, wie er gerade wegläuft, wie er gerade weggeht. Und das interpretierte er, als ob jetzt die Botschaft der Christenheit vergangen ist. Dann sah er den dritten Kalifen, der ihn darum bat, mit ihm zusammen zu beten, und er betete mit ihm, hinter ihm, das normale Gebet in seinem Traum. Und daraufhin hat er dann Bayat gemacht. Imam Khalid Shuaib Sahib, mit ihm ihm wurde die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya weitergeleitet. Er kam nach Abuja, in die Stadt, wo die Jamaat ihre Zentrale in dem Land hat. Einige Tage später, als dann Imam Sahib sagte er zu Imam Sahib, dass er nun vollständige Bestätigung hatte, und dass er sah in seinem Traum, dass er in der Sprache Hausa die Botschaft des Verheißten Messias Islam übersetzt. Und er hat daraufhin dann einen Brief erstellt, ein Pamphlet erstellt in der Hausa-Sprache und hat diesen Brief dann auch mit weitergeleitet. Er bestätigte in diesem Brief, dass ich daran geglaubt habe, dass der Verheißte Messias Islam erschienen ist, und dass ich alle anderen Menschen dazu einlade, auch die Botschaft des Verheißten Messias zu akzeptieren. Und Imam Sahib schreibt auch, er hat auch von einem arabischen Wortlaut die Übersetzung selbst angefangen. Er hatte von sich aus angefangen, ein Buch des Verheißten Messias von Anfang zu übersetzen, was auf Arabisch ist. Daraufhin hat dann Imam Sahib ihn darum gebeten, dass er bitte ein anderes Buch, was einfacher zu verstehen ist und was eklatanter ist in der Botschaft, dass er das zuerst übersetzt. In Burkina Faso von dort schreibt unser Missionary in Charge, dass ein Muallim und sein Freund, der unter ihm im Tabligh war, Zaila Abu Bakr, sein Name, er sagte ihm, du mögest bitte jeden Tag 2 Nawafil beten und von Allah erflehen, ob Allah dir ein Zeichen geben möge, dass die Jamaat Ahmadiyya wahr oder falsch ist. Er hat dies durchgeführt und hat in einem Traum gesehen, dass ein weißer, leuchtender Mann zu ihm kam. Als dieser Mann uns darum bat, nach oben zu steigen,
bin ich ganz schnell nach oben gegangen und Imam Sahib hat gesagt, ich komme nicht hinterher. Als er das Bild des Versen Messias sah, bestätigte er, dass es wirklich in seinem Traum der Verse Messias gewesen ist, der ihn zu sich gerufen hatte. Und daraufhin hat er dann Bayat gemacht. Mahmoud Isa Sahib aus Syrien hat MTA über einen seiner Freunde, der Doktor ist, gesprochen. Er hat in einer belustigenden Art und Weise, in einer herabwürdigenden Art und Weise gesagt, dass es einen Menschen gibt, der Imam Mahdi behauptet, der Imam Mahdi zu sein. Am Anfang hatte ich in meinem Herzen ein schweres Gefühl, warum denn der Verheißene Messias erschienen ist und ich das nicht weiß, warum er nicht die islamische Welt befreit hat. Wie kann derjenige, der die Welt hier nicht befreit hat, die arabische Welt, wie kann er der Imam Mahdi sein? Er war vorher, so schreibt er, jemand, der nicht unbedingt gläubig gewesen ist. Er hatte stets, auch wenn er nicht gebetet hat, auch wenn er manchmal auch Alkohol getrunken hat, hatte er doch die Suche stets in seinem Herz aufrecht gehalten, die Wahrheit zu finden. Er sah einen Mann in einem Traum. Dieser Mann hat ja gar kein und fragte die Leute um ihn herum. Der Mann hatte ein leuchtendes Gesicht, aber keinen Bart. Und als ich dann einige Zeit später den Verheißenen Messias auf MTA gesehen habe, habe ich bestätigen können, dass er im Traum jemanden gesehen hatte mit demselben Aussehen ohne den Bart. Das sonstige Gesicht war gleich. Er hat deswegen nicht, das war seine Überzeugung war gewesen, ich möchte nicht in die Jamaat eintreten, auch wenn er schon innerlich überzeugt war, dass er die Jamaat nicht beflecken möchte, wenn er eine schlechte Personalie selbst ist als Mensch. Er sagt, seitdem ich die Gedichtverse des Verheißenen Messias gelesen habe, hat sich mein Leben vollständig verändert. Aus Kirgisistan schreibt ein Muallim, so wird das sagt, aus seiner Sicht, er schreibt von sich selber, ich bin seit einiger Zeit dabei, über die Jamaat Ahmadiyya Informationen zu sammeln, aber ich war nie richtig bereit gewesen, Bayat zu machen. Daraufhin hat er einen Traum gesehen, dass er auf dem Dach dass er im Traum etwas Schwarzes sieht und dann Dua macht. Dann sieht er ein weißes Leinentuch, was auf Arabisch steht. Er kann es aber nicht richtig verstehen, was da steht. Aber allerdings stand oben in der Ecke auf Russisch, Islam ist die wahre Religion und Ahmadiyyat ist der wahre Islam. Das war für ihn ausreichend, um zu erkennen, dass die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya wirklich wahr ist, und daraufhin hat er Bayat gemacht. Aus Indonesien schreibt Herr Saroni, der in West-Jakarta lebt, bevor er zur Jamaat gekommen ist, hat er einen Mann gesehen mit Turban und weißem Tuch. Dieser Traum hat eine große Wirkung bei ihm hinterlassen, und einige Tage später kam ein Freund zu ihm und hatte genau dieses Aussehen, hatte genau ein Bild
mit sich, auf dem er denjenigen sah, den er im Traum gesehen hatte. Und als er fragte, wer das sei, hat er gesagt, hat sein Freund ihn bestätigt, das ist der verheißte Messias, Islam. Und daraufhin hat er dann eingesehen und die Jamaat, die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya akzeptiert. Vor einigen Tagen in Indonesien, als es drei Shahids gegeben hatte, einer von denen war dieser Mann gewesen. Benins Emir Sahib sagt, in einem Dorf kam Hussein Ali Sahib an, sehr häufig war er da gewesen. Ein Imam, der dort anwesend war, hat sehr häufig gegen die Jamaat gesprochen und obwohl die Muallim Sahib mit ihm sehr häufig gesprochen hat, war er stets gegen die Botschaft der Jamaat gewesen. Seit 8 Monaten hatte er die Botschaft, hat er den Kontakt mit diesem Imam abgebrochen. Dann ging er dahin, nachdem der Imam ihn darum gebeten hatte, ein Imam einer Moschee in dem Dorf, bitte kommen Sie zu mir. Er bestätigte ihn, gesehen zu haben im Traum. Worauf wartest du? Im Traum hat dieser Imam gesehen, worauf wartest du? Was ist... Du mögest bitte schnellstmöglich die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya akzeptieren. Das war für ihn ein klares Zeichen. Dieser Maulvi Sahib hat dann seine feindselige Haltung abgelegt und hat angekündigt, dass er zusammen mit anderen Imamen, zusammen mit anderen seiner gelehrten Freunde die Botschaft der Jamaat akzeptieren wird. Es gab dann 51 Bayats wegen dieses Imam, der dann andere Leute dazu bewegt hat, auch die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya anzuerkennen. Amir Sahib aus Indonesien, er schreibt, dass Aziza in das Kandiana eine Frau ist, sie ist ein Kind gewesen. Sie hat allerdings im Kindesalter schon sehr häufig in ihrem Traum den Imam Mahdi gesehen. Der Imam Mahdi, den sie in ihrem Traum gesehen hatte, den hat sie nie wieder gefunden. Sie hat zwar Suche gestartet, immer wieder geschaut, nichts gefunden. Zafrullah Punto Sahib, ein Muballigh der Jamaat, hat er sie bei sich eingeladen, als die Dame bei ihm ankam für Tabligh-Zwecke und lief dort gerade MTA und der 4. Khalif Rahmatullah alayh hatte gerade ein Programm und sie bestätigte, das ist genau dieser Mann, den ich in meinem Traum gesehen habe. Und am 24. Mai 2007 hat sie Bayat gemacht. In Kirgisistan, aus Kirgisistan hat Herr Ishtobov vor wenigen Jahren Bayat gemacht. Heute ist er dort in einer Jamaat, auch Sadr Jamaat. Er sagt, er bestätigt, ich hatte keine Beziehung zu irgendeiner Religion, ich habe den Islam schon förmlich verlassen gehabt. Aber 2 Jahre bevor ich Ahmadi wurde, hat er, so bestätigt er, einen Traum gesehen, wo er sagt, mein großer Bruder ist als Allahs Prophet erschienen. Er sagte, ja, ich kann daran glauben. Und dann sagte er ihm, ihr alle werdet ins Paradies kommen, aber es ist wichtig, dass ihr für Allah spendet. Und als er dann 2 Jahre später das Bayat gemacht hat, hat er auch Al-Wasiyat, das Buch Al-Wasiyat gelesen und hat dort in dem Buch wiedererkannt, dass sein Traum von vor 2 Jahren in Erfüllung gegangen ist und ist dann zum Musi geworden und sah das nochmal als zusätzliche Bestätigung dafür, dass Allah ihn schon
2 Jahre vorher darauf vorbereitet hatte, Ahmadi zu werden. Herr Abdul Qadir Haddad Sahib aus Al-Jazair sagt, dass er im Jahr 2004 dass er den Feisten Messias in zwei verschiedenen Varianten, in einem jüngeren Alter, 45, und einem sehr alten, hohen Alter gesehen hat. Und jemand bestätigte ihm, das ist der Prophet Gottes in einem Traum. Und er sah dann auf MTA eins dieser Gesichter und hat daraufhin angefangen, MTA kontinuierlich zu sehen, und dann hat er dann auch Bild gemacht. Amir Sahib aus Kongo-Kinshasa schreibt, dass Herr Didi Kindala, er war vorher Christ gewesen, hat seit einigen Monaten unter Tabligh geweilt, hat aber allerdings nicht den Wunsch gehabt, richtig Bayat zu machen. Er sah in einem Traum, dass viele wilde Tiere ihn angreifen und ihm kommt nichts entgegen, ihm fällt nichts ein, er sagt nur das Wort Allah und pustet auf diese Tiere und die Tiere stoppen. Und daraufhin kam er in die Moschee. Und es war für ihn ausreichend als Zeichen zu erkennen, dass der Islam die wahre Religion ist und dass die Jamaat Ahmadiyya den Islam verkörpert, und ist daraufhin dann der Jamaat beigetreten und Ahmadi Muslim geworden. Ein anderer Mann hat bestätigt, er hat sehr häufig Angriffe von vielen christlichen Gelehrten auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehört, hatte allerdings nie das Wissen und den Mut, daraufhin zu antworten. Ich habe mich immer gewundert, warum sind Muslime unfähig, das zu beantworten, und im Internet wurde diese Ansicht nochmal bestätigt. Er hat im Internet von seinen Leuten, von seiner Seite nichts gefunden, warum, auf welche Art und Weise dem Einhalt geboten werden kann. Er hat dann aber von Mustafa Sabiq Sahib ein Buch gelesen und MTA geschaut und hat dort gesehen, dass dort das Wissen, was dort verkörpert wird, nicht von einem Menschen kommen kann. 2 Jahre lang habe ich gewartet, so schreibt er, dass ich in 2 Jahren den Koran bekommen habe und in einem Traum den Vers Messias gesehen habe. Er nahm mich mit zu einem Ort, wo die Brüder Hani Sahib und andere, die er kannte, dort saßen und um ein Tuch saßen und dort zusammen gesprochen haben. Und das war für ihn ein Zeichen, um die Botschaft des Versen Messias zu erkennen und zu akzeptieren. Ein anderer Mann sagt, dass das Leben ist so schwierig wie ein Schachspiel. In einem zweiten Schritt sieht er dann in einem Traum eine hell erleuchtende Sonne, und er sieht, dass dieses Land, jemand sagt ihm, das ist Indien. Und er sieht in der Ferne ein Schloss und alle sagen, wenn du dort zu dem Schloss hin möchtest, musst du vorher schon einen Schritt bei dir selber tun, ohne das kommst du nicht weiter. Daraufhin 3-4 Wochen später hat er einen Imam getroffen, der selber zwar noch nicht Ahmadi war, aber schon von dem Wissen und von den Lehren der Jamaat halbwegs überzeugt war.
Er hat daraufhin diesen Menschen mit sich mitgebracht, der diesen Traum gesehen hatte, und er hat dann Bayat gemacht, nachdem er bestätigt bekam, dass der Verheißene Messias Islam in Indien erschienen ist. Der Verheißene Messias sagt, heute ist die Zeit gekommen, dass wieder die Überlegenheit des Islam zutage tritt. Die Muslime sollen die Unterstützung, die Segnung, die von Allah vom Himmel herabsendet, dass sie das respektieren und anerkennen. Allah hat entsprechend seiner Bestätigung, entsprechend seiner... Aber falls diese Leute nicht Allahs Wohlgefallen akzeptieren und respektieren, dann wird Allah zwar seine Schritte weitergehen können, aber die Leute werden darunter leiden und zurückbleiben. Mögen diese Leute bitte, möge Allah uns die Möglichkeit geben, dass unser Glauben sich weiter festigt. So sagt, nach dem Jumma werde ich Namaz Janaza Raib vortragen. Hier am 5. März ist ein Mann wegen Krebs gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seit der Kindheit her hat er eine innige Beziehung zur Moschee geführt, also zu den Nicht-Ahmadi-Moscheen. Er hat allerdings später erkannt, dass die Maulvis, was die sagen, dass deren Tat und deren Wort sich nicht deckt, und ist daher von dort weggekommen. Als er dann von dort sich wegbewegte, ist er allerdings nicht ins Weltliche gefallen, sondern hat Istikhara-Gebet gemacht und hat in seinem Traum den Verheißenen Messias gesehen. Er sah, dass der Verheißene Messias in Richtung eines salafitischen Maulvis geht, und kurz bevor er da ist, verschwindet dieser Maulvi. Und es ist eine Stimme zu hören, dieser Maulvi ist hinweggenommen worden. Am 15. Juli 2009 hat er Bayat gemacht, im Alter von 17 Jahren. Er wollte immer sehr viel Tabligh machen. Der Maulvi, der gekommen ist, um ihn wieder in seine ursprüngliche Umgebung zurückzunehmen, er hat ihm Einhalt geboten durch Argumente. Er hatte sehr viele Wahrträume gehabt. Und zweite Person ist Tamil Rashid Rashid Sahib. Er ist सीरिया के शहर हुम्स के मुख्तलिफ गली मोहल्लों में जो जुलूस निकाले जा रहे हैं, शोर शराबा हो रहा है। Dort, wo geschossen wird, wo viele Leute auch von den Decken der Häuser schießen, während dieser Schüsse ist Tamil Rashid Sahib gestorben, in Allah wa inna ilaihi raji'un. Sein Bruder schreibt, als ich außerhalb des Hauses war, kam mein Bruder raus, um mich nach Hause zu holen, weil er draußen Schüsse hörte. Aber als er dann auch selbst nach Hause wollte, hat ihn ein Schuss getroffen und er ist an Ort und Stelle gestorben. Vor wenigen Tagen wurde mir das erzählt, vom 1. April, das Khutbah. Er hat gesagt, ich habe in Libyen, ich war nicht Teil dieser Demonstrationen gewesen. Nun ist er allerdings durch einen Schusswechsel dort gestorben. Sein Alter war 31 Jahre. Und vor dem Bayat
hat er war er davon überzeugt, vor dem Bayat war er davon überzeugt, dass der verheißene Messias in Damaskus erscheinen würde. Allerdings hat er dann ein Buch gelesen und Fatima Masih gelesen und hat dann erkannt, dass der verheißene Messias bereits erschienen ist. Ein drittes Janaza ist von einem Mann. Sein Sohn stand am Rande der Decke. Als er rüberschaute, kam ein Schuss direkt in sein Auge und er starb an Ort und Stelle. Er ist 1971 geboren, hat auf einem Flughafen gearbeitet, hat durch MTA den Weg zu Ahmadiyya gefunden. Seine Frau ist zwar noch nicht Ahmadi, aber davon überzeugt, dass die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya richtig ist. Möge Allah auch seiner Frau die Möglichkeit geben, die Botschaft der Ahmadiyya zu erkennen. Außer seinen Kindern sind auch seine Geschwister, eine Schwester und ein Bruder, auch in die Jamaat Ahmadiyya eingetreten. Er hatte eine innige Liebe zum Khilafat. Möge Allah seinen Hinterlassenen viel Mut geben. Und Abdurrahman Sahib ist am 27. April gestorben im Alter von 80 Jahren. Abdurrahman Anwar Sahib, der Khalifatul Masih Sani und Khalifatul Masih Salis, also vom zweiten und dritten Khalifen, dem Privatsekretär, es war sein Sohn gewesen. Er war Waqf Zindagi auch und hat im Fazl-e Umar Krankenhaus dort Medikamente verteilt, zusammen mit einem anderen Arzt. Er ist zusammen mit dem dritten Kalifen auch nach Europa und nach Afrika gekommen. Hazrat Ammajan, und Hazrat Muslim Maud, Khalifatul Masih Salis, der dritte Khalif, der zweite Khalif und auch die Frau des verheißenen Messias, ist alle haben von ihm Medizin bekommen. Er hatte sogar die Spitzen von den Spritzen aufbewahrt gehabt mit den Namen, dass das vom zweiten Kalifen ist und dass das vom dritten Kalifen ist. Nun früher gab es nur Dr. Mirza Munawwar Ahmad Sahib, inzwischen hat sich die Situation gewandelt und wir haben eine umfassende Versorgung in den Krankenhäusern, die wir zusichern können. Aber damals war die Situation anders gewesen. Sobald Leute Hilfe brauchten, ist er auch nach Hause bei denen hingegangen. Das war von Anfang an ein Mann, der von Anfang an, als Rabwa gegründet wurde, mit dabei und hat von Anfang an mitgewirkt und den Menschen dort geholfen. Seine Frau, Khan Sahib Ghazi, ist die Tochter von Ghazi Muhammad Khan Sahib. Der Gestorbene war Musi gewesen. Seine Kinder sind jetzt in Deutschland und er selber war auch in Deutschland gewesen. Jetzt wird er nach Rabwa überführt. Und ich werde von all denjenigen jetzt Namaz Janaza Ghaib verrichten. Möge Allah den Kindern Mut zusprechen und möge Allah den Kindern gewähren, dass sie weiterhin
eine innige Beziehung zum Khilafat aufrechterhalten können. So sagt man das. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.